Der Cello-Virtuose David Geringas und das Ensemble Art Vio spielen an diesem Abend nur litauische Musik. Was wollt ihr denn von mir? Wollt ihr mit mir vielleicht tanzen? Ja, dann los geht es! Die gute Laune ist nicht nur gespielt. Die Veranstaltung fällt genau mit dem 25. Jahrestag der Unabhängigkeit Litauens zusammen, die bis dahin Teil der Sowjetunion war. Das ist ein großer Abschnitt der Geschichte. Das ist auch ein wichtiger Abschnitt der Geschichte. Und ich freue mich, dass wir in Berlin so ein musikalisches Ereignis haben, das auch erinnert an das und auch Ausschau gibt an die Fähigkeiten von Litauen. Das Bundesministerium für Finanzen präsentiert in seiner Reihe So klingt Europa die Vielfalt litauischer Musik. Martynas, so sein Künstlername, ist 24 Jahre alt und in seiner Heimat sehr beliebt. Mit 3 Jahren beginnt er das Akkordeonspiel. Schon als Teenager gewinnt er weltweit Akkordeonwettbewerbe. (2010) beendet er sein Studium an der Royal Academy of Music in London. Er lebt sowohl dort als auch in Vilnius, der Hauptstadt Litauens. In Litauen spiele ich mit mehreren Orchestern zusammen, ziemlich oft sogar. Und darüber bin ich sehr glücklich. In Litauen haben wir eine sehr lebendige Musik- und Kulturszene. Litauen hat etwa 3 Millionen Einwohner und gehört seit 2004 zur Europäischen Union. Die Hauptstadt Vilnius ist Zentrum des kulturellen Lebens. Vilnius war 2009 sogar europäische Kulturhauptstadt. Ein weiterer großer Schritt Richtung Europa, der Beitritt zur Eurozone zu Beginn dieses Jahres. Zurück in Berlin. Gesang hat in Litauen eine große Bedeutung. Eine der derzeit erfolgreichsten Musikerinnen ist die 26-jährige Sängerin und Songwriterin Alina Orlova. Dieser spezielle polyphone Gesang, Sutartines genannt, ist Teil der uralten Musiktradition des Landes. Die Sutartines gehören seit 2008 zum UNESCO-Weltkulturerbe. Ebenfalls typisch litauisch ist das Instrument, auf dem Vytautas Kiminius in seiner Heimat als der Virtuose gilt, die Birbine, ein Blasinstrument, der Klarinette sehr ähnlich. Das Instrument ist aus Holz und aus Kuhhorn. Das Mundstück entspricht dem einer Klarinette. Und wir brauchen auch diese Blättchen, wie bei einer Klarinette. Das also die Birbine, ein Nationalinstrument. David Geringas hat einst am Moskauer Konservatorium studieren können, ein riesiger Glücksfall. Dennoch ist er froh, dass sich jungen litauischen Musikern heute viel mehr Möglichkeiten bieten. Jetzt lernen alle bei allen. Seit dem Mauerfall hat sich alles geöffnet, auch die Studenten, die studieren jetzt nicht nur in Litauen oder Moskau oder Petersburg, sondern die studieren in Berlin und in Köln und in London und in Paris und in Amerika. Und das bringt natürlich eine ganz große Vielfalt, auch von Impulsen. Litauen klingt. Und das in einem deutschen Finanzministerium. Weitere Länder werden folgen. Im Dezember soll Luxemburg zu Gast sein.